Alkohol, Nicodin, Rampampam, ja, wir sind heute die lustigen Skilehrer-Büben. Er oben die Berge und die Weiber im Sturm. Man kennt unser Gut von St. Anton bis Kitz. Da dannen wir herum als weißer Blitz. Ja, und der Sinn habe hell, ja, der bin ich. Man erkennt den schönen Hell an seinen überlangen Skiern. Und der Schneider-Fritz mit seiner Zipfel-Mütz. Ja, sein Zipfel ist bekannt im ganzen Land. Und wenn's zur Winterzeit, also da haben wir schon was, da tun wir zwei unsere Pflicht. Wir geben den Leuten Spezialunterricht. Ein bisschen wedeln, ein bisschen dedeln, ein bisschen hopsa-sa-sa. Denn dazu sind wir ja da. Ja, wir sind's heut die lustigen Skilehrer-Büben. Sind alleweil fit und das sind's gut in Form. Und wenn ja eine Bock tut, ist nichts am eigenen Wohl. Wir tanzen für unser Heimatland Tirol. Dann waschen wir uns die Füße. Dann fahren wir nach Zürs. In der Nacht am Adlberg tun wir manches gute Werk. Komm, sech sie in der Früh, da wackeln ins die Knie. Und dann fahren wir wieder weg mit einem Schick. Dann tun wir unsere Pflicht. Wir geben den Unterricht von der Früh bis auf die Nacht. Wir schleifen wie Teppen, das ist alles noch so gedacht. Fährt bestimmt eine Pauserschiefer noch was anderes kann. Dann fangen wir's von vorn wieder an. Ja, wir sind's heut die lüsternen Skilehrer-Büben. Wir halten uns stets durch die sechs Bühnen in Form. Und wann die Saison dieses Jahr noch länger geht, dann sterben wir den weißen Tod im Bett. Und sind die Ladies da, ja aus den USA. Ja, da haben wir, das ist kein Witz. Enge Schlösser vor dem Schlitzer und kommt dann und wann. Ein Zug aus Basel an. Ja, da hängen wir die Schlösser besser hinten dran. Mann, sagt wir, werden so männlich sechs und winden sich immer scharf und frivohl. Ja, da sind wir, jawohl, wie gesagt, für Tirol. Wir halten stets unser Ruf und bleiben von Beruf zur Winterszeit. Geil, deshalb grüß Gott und schiheil. Ja, da sind wir, jawohl, wie gesagt, für Tirol und schiheil.